Jetzt fangen wir zum Singen an. Halleluja! Vernehmet all, was ich getan. Halleluja! Ein Stern so hell wie Sonnenschein erleuchtet unsere Nacht. Kein Mensch muss mehr im Finstern sein. Drum singen wir mit großem Schall, Halleluja! Gott ist bei uns und überall, Halleluja! Die ganze Welt ist voller Freude, kommt, stimmt ein Loblied an. In dieser weihnachtlichen Zeit, heute, für das dritte Türchen, für den 3. Dezember, habe ich Ihnen ein Stück von Alexandre Guillemot mitgebracht, ein Noël écossais. Guillemot wurde 1837 geboren. Er war Titularorganist an der Kirche Saint-Trinité in Paris und er war später Orgelprofessor in Paris am Konservatoire. Hier hat er ein Stück ausgewählt, was aus dem 18. Jahrhundert stammt und zufällig weiß man auch, wann er es vollendet hat. Am 22. Januar 1884. Ein schottisches Weihnachtslied.